Ja, da ist mein lieber Kater, der Philipp, der spielt sich gerade mit seinem Sandballi. Gib das Balli, gib her das Balli, gib her das, nein, das Balli gibt er nicht her. Das ist ja sein Balli, gell, das ist ja sein Balli. Zu nah darf man ihm nicht kommen, weil da kassierst gleich einen Datsenhieb, beziehungsweise einen Batzenkratzer. Aber schau, man muss ihm ein bissel ratzen muss man schon auch, gell? Ui, siehst du, so die Action. Aha, das ist ein Spielchen, ja, ja. Man fühlt sich wie in der Zirkusmanege fast, oder? Also, da ist unser lieber, lieber Kater, der Philipp, mit seinem Balli. Aha, jetzt will er mich locken, dass ich hingreif. Jetzt lässt er ganz frei oder fast frei das Ballerl bei seinem Baucherl ruhen. Ja, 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 ja. Schau, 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 schau. Schau das schwarze Schwein dir an. Schau das schwarze Schwein dir an. Schau das schwarze, gib das Balli, ja, gib das Balli. Wart, na, mal ein bissel schuppen. Wart, immer. Ja, das mag er jetzt nicht. Wart ein bissel, dann gehen wir ein bissel da her wieder. Nehmen wir den Ball. Schau. Schön hat er's gefangen. Brav, Philipp. Super gefangen. Wie ein Profitormann. Oder wie ein Handballer. Jetzt liegt's schon wieder so verlockend da. Jetzt versuch ich dort hin. Na, schau, da greift er gleich. Musst aufpassen, der hat scharfe Krallen, der Philipp. Das ist ja sein Balli. Das ist ja sein Balli. Gib's Balli. Ist das ein Scherzi? Ja, ja, gib das Balli her, gib das Balli her, gib mir das Balli. Ui, schau, ja, gib das Balli nicht her. Ja, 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 ja. Bobschi klopfen, ein bissel Bobschi klopfen, dass er angelenkt ist. Ein Bobschi klopfen wieder, Bobschi. Nein, nein, der ist raffiniert, der ist andraht. Wenn du hingreifst, kassierst einen Kratzer und blöd wie eine Sau. Hab ich schon alles erlebt. Ja, gib das Balli. Ja, ja, ja. Schau, wie schnell der das hat. Ja, der Philipp, der ist schlau. Na gut. Jetzt versuch ich den Ball noch. Nein, geht nicht. Das ist gräher. Ja, jetzt hab ich ihn. Jetzt hab ich den Ball. Und jetzt da. Hops. Nein, er mag nicht. Normalerweise rennt er gleich nach. Schau, noch nicht den Ball. So, da. Schön hat er ihn gefangen. Und schon wieder gehört ihm der Ball. Das Sandballi, sein Lieblingsballi. Ja, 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 Kasperl, wie ein Kasperl ist er, wie ein Kasperl. Ja, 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 ja. Das ist ja dein Balli, das ist ja dein Balli, das ist ja dein Balli, das ist ja dein Balli. Na gut, das war's. Na gut. Genug gesehen. Vorerst genug gespielt. Danke fürs Zuschauen, liebe Zuseher und Zuseherinnen. Da ist er noch einmal. Ja, und stets hat er gleich das Balli bei der Hand, beziehungsweise bei die Pfoterl. Jetzt, ja, ganz nervös zuckt er jetzt mit dem Schwanz, aber der gehört schon wieder her. Also, grüß euch.